wenige Leute wussten davon. Aber die Idee war nicht schlecht. Verschiedene Erntesysteme speziell zugeschnitten auf ein Mutterfahrzeug. Also aus heutiger Sicht hätte ich was anderes gemacht. Wir haben gekämpft. Wie kriegen wir das Getriebe? Dieses Projekt, würde ich sagen, das ist nur möglich in einem Familienunternehmen gewesen, wo der Besitzer Visionen hat. Das habe ich auch so noch nicht gewusst, dass es da auch Gespräche gab. Das habe ich auch zum ersten Mal erzählt. Sie sind der Urvater des Xerions, wie er hier. Ja, man kann das wohl so nennen. Kann man wohl so nennen. Ja, hallo liebe Freunde und herzlich willkommen zu einer Videoreihe auf Traktorbook, wie es sie so noch nicht gegeben hat. Denn es ist heute keine klassische Maschinenvorstellung, denn heute fällt der Startschuss für eine Videoreihe. Wir wollen uns in mehreren Videos die Geschichte, die Entwicklung des Claas Xerion angucken. Dafür haben wir hier für das erste Video den Prototypen, das Projekt 207, und passend dazu hat Claas für mich einen Kontakt hergestellt mit dem Urvater des Xerion, Niels Fredriksen, damals verantwortlich. Wir werden Insider-Infos bekommen, die es so noch nirgendwo vorher zu hören gab. Er hat selber gesagt, er hat jetzt aus dem Nähkästchen geplaudert, er hat das Alter, er darf jetzt bestimmte Sachen sagen. Und das alles werden wir jetzt in dieser Videoreihe genauer aufschlüsseln. Das hier ist heute Teil 1. Hier geht es nur um das Xerion-Projekt 207 bzw. Projekt 207, denn der Name Xerion, der kam erst viel später. Ich bin unglaublich aufgeregt. Ich freue mich sehr auf diese Videoreihe mit euch und hoffe, euch gefällt das. Lasst also unbedingt schon mal ein Abo da, ein Like da, damit ihr auch die anderen Videos nicht verpasst. Das wird wirklich eine unglaublich spannende und überragende Videoreihe. Also, viel Spaß! So, liebe Zuschauer, wir sitzen jetzt hier vor dem Xerion-Projekt 207 und ich habe hier niemand Geringeres sitzen als Niels Fredriksen, der maßgeblich für diesen Traktor hier verantwortlich ist. Kann man so sagen? Das kann man durchaus sagen. Ja. Genau, und dann würde ich Sie einfach mal bitten, erzählen Sie ein bisschen was aus dem Nähkästchen. Ich bin sehr gespannt. Ja, okay. Ich bedanke mich für die Einladung und kann sicher sehr vieles sagen über das Projekt Xerion und die Anfänge 207. Von mich möchte ich aber ein paar Worte sagen zu generelle Dinge. Ja. Und zwar, die Firma Claas ist ja bekannt für den Mähdrescher. Aber es ist schon immer ein Wunsch gewesen von Helmut Claas, auch von seinem Vater, einen Traktor in Programm zu haben. Das muss man wissen, wenn man betrachtet, wie die Entwicklung weitergegangen ist. Das hat er als eine große Aufgabe betrachtet, um das Unternehmen Claas in der Zukunft lebensfähig zu halten, so dass man im Wettbewerb bestehen kann, weil er der Meinung war, wenn man ein Vollliner ist, dann hat man größere Chancen im Markt. Ja. Er wollte aber nicht von Anfang an das alles publik machen, dass er einen Traktor will. Das hat er eigentlich niemals offen gesagt. Aber das hat man gemerkt, wenn man mit ihm unterwegs war. Ja. Deswegen hat er das auch immer geheim gehalten. Ja. Das Projekt 207, von dem wir jetzt sprechen, ist dann unter sehr großer Geheimhaltung stattgefunden. Und das kann man verstehen, weil er, denke ich, zumindest möglicherweise Probleme im Markt haben könnte, wenn er das auf eine große Trommel gehalten hat und gesagt, ich baue jetzt einen Traktor. Ja. Das hat er per se überhaupt nicht gemacht. Das war auch intern in der Firma ein Top-Secret-Projekt. Ja, verstehe. Ja, dann möchte ich ein paar Worte zu meiner Person sagen, wie ich zu dieser Stellung kam, ja, sehr gerne. Überhaupt so ein großes Projekt leiten zu dürfen. Und da muss ich mit dem Jahr 1969 anfangen. Da habe ich bei Claas angefangen, und zwar am 2. Mai. Da wurde ich eingestellt als Konstrukteur für hydrostatische Getriebe. Claas hatte vor, eine eigene Hydrostatik zu entwickeln für die Mähdrescher, aber auch für das HSG-Fahrzeug, was da hinten steht. Da blende ich euch hier ein, dann wisst ihr Bescheid. So, das war auch ein großes Projekt, weil die Stufenlosigkeit ist ja das A und O beim Fahren, bei den selbstfahrenden Maschinen. Man kann sich ja gar nicht vorstellen, ein Mähdrescher mit einem Ganggetriebe. Nein. Das ist absolut undenkbar. Ja. Und deswegen
war das für ein Glas damals auch von Bedeutung, da selbst ein System zu finden und nicht so zu kaufen. Also hydrostatische Fahrantriebe haben wir konstruiert von 1969 bis 1972. Da kam Glas in eine finanzielle Krise und einige Konstrukteure mussten dann andere Jobs finden. Ich bin dann 3 Jahre lang in Oelde gewesen, bei der Firma Hammelmann, habe da die Konstruktion von Hochdruckwasserpumpen geleitet und per Zufall dann 1976 habe ich ein Glas getroffen in Hasewinkel. Ich wohnte noch in Hasewinkel. Kann man sagen, dass Sie Herrn Klaas quasi in Ihrem Wohnort getroffen haben und dadurch kam dann das zustande, dass Sie wieder zu Klaas gekommen sind? Ja, genau. Ich habe ihn getroffen auf dem Tennisplatz. Auf dem Tennisplatz? Ja, das war so. Und ja, dann kriegte ich halt den Job. Und ich habe dann zugeschlagen und gesagt, ich kann was machen. Er hat damals überhaupt nicht gesagt, worum es großartig ging. Er hatte nur was vor, er wollte ein Projekt starten. Es war aber für mich in dem Moment, wo ich anfing, überhaupt nicht klar, was er wollte. Weil er da auch so hinterm Berg mitgehalten hat. Weil es sollte ja geheim sein und er hat das mir einfach nicht gesagt, was er vorhatte. Er hat nur von neuen Projekten gesprochen und dann wurde ich eingestellt am 1. Juli 1976 als Leiter der Entwicklung von hydrostatischen Getrieben und Anwendung. So, das war so ein bisschen nichtssagend, aber okay, ich habe gesagt, dann machen wir mal. Und dann hat sich die Sache entwickelt. Es ist nicht so, dass das Projekt 207 so plötzlich entschlossen wurde, dass man das machen sollte. Das ist im Laufe von 1,5 Jahren Gespräche entstanden, hauptsächlich Herrn Klaas und ich zusammen, er war oft bei mir im Büro. Wenige Leute wussten davon. Und, aber so nach und nach habe ich dann verstanden, wo er wirklich hin wollte. Er wollte nämlich wieder in Richtung Traktor marschieren. Ja. Nur so richtig gesagt hat er mir das nicht. Ja, aber Sie hatten schon eine Vermutung dann irgendwann wahrscheinlich. Ja, und so habe ich erstmal mit hydrostatischen Antrieben begonnen. Ich habe da eigentlich angefangen, wo ich aufgehört habe, 1972. Und das quasi geguckt, was haben wir damals gemacht, wie sieht es aus und so weiter. Dann kam er eines Tages aus den USA zurück, Herr Klaas, und hat zu mir gesagt, er hätte in den USA ein neues Getriebe kennengelernt. Und zwar ein stufenloses Getriebe nach dem Prinzip der Leistungsverzweigung. Und das hat ihn unheimlich interessiert. Und dann hat er mich beauftragt, dies weiter zu untersuchen. Und dann ging das weiter. Dann hat er gesagt, wir könnten doch einen Prüfstand bauen und das einfach testen. Und der nächste Schritt war, dass ich sagte, das ist vielleicht besser, wenn wir einfach ein einfaches Fahrzeug bauen. Denn auf dem Prüfstand kriegt man ja keine praktische Erfahrung. Im Fahrzeug können wir das fahren. Der Fahrer kann sagen, ist er zufrieden, ist er nicht zufrieden. Ja, was fehlt, was muss passieren. Können wir mehr sehen. Ja, die Idee war nicht so schlecht. Und dann haben wir gesagt, ja, bauen wir ein Fahrzeug. Und ein einfaches Fahrzeug, einfach mal mit 4 Rädern, ein Getriebe eingebaut, vorne ein Motor und ein paar Achsen und dann fahren wir damit, damit wir das Getriebe testen können. Deswegen hieß das Projekt am Anfang nicht 207. Das Projekt hieß DMT und das steht für Dual Mode Transmission. Und das war die Bezeichnung von diesem amerikanisches Getriebe aus USA. Es wurde von der Firma Sundstrand produziert seit Mitte der 60er Jahre und entwickelt und war vorgesehen für LKWs, für Kurzstreckenfahrzeuge, Short Hauls, hat man gesagt. Man hatte damals schon 2600 Fahrzeuge laufen im Markt, als wir das Getriebe kauften. Und dann waren wir froh, dass wir sowas bekommen haben. Wir haben sofort das Getriebe bekommen, das ist freigegeben worden. Wir haben das gekauft. Ich war drüben, habe das gekauft. Und dann hatten wir ein Getriebe für das Fahrzeug. Und zwar stufenlos, leistungsverzweigt. Und das war neu. Das hatte keiner bis dahin. Ja. So, im Herbst 1978. Und zuvor hatten wir dann aber, das muss ich vielleicht vorwegschicken, ein Team gegründet. Und zwar bestehend aus
erfahrene Ingenieure von Klasse, etwas ältere Herren, die schon viel Erfahrung hatten. Ja. Ein Meister aus der Werkstatt, Helmut Klaas selber natürlich, und auch einer aus dem Marketingbereich. Das waren 5, 6 Mann, eine Art Konzeptionsteam. Und da wurde entschieden, das Fahrzeug zu bauen, aber dann kam natürlich schnell hoch, was machen wir denn dann überhaupt mit diesem Fahrzeug? Ja. Wollen wir dann nur das Getriebe testen oder wollen wir was anderes machen? Ja. So. Und dann kam schnell die Idee hoch, wir hatten doch den Huckepack schon mal gebaut. Ja. Und da könnte man doch Erntegeräte aufsatteln auf dem Mutterfahrzeug, auf dem Fahrzeug. Da war das Fahrzeug aber schon halb in Bau. Deswegen die hohe Haube. Ja. Ja, denn das war nur getrimmt auf das Getriebe zum Testen. Ja. Ja, aber die Idee war nicht schlecht. Verschiedene Erntesysteme speziell zugeschnitten auf ein Mutterfahrzeug. Und das Mutterfahrzeug, und das ist natürlich ein Knackpunkt der ganzen Geschichte, das Mutterfahrzeug soll ein vollwertiger Traktor sein. Ja. Und das in sich ist der Knackpunkt der ganzen Entwicklung. Denn dann verlangen Sie ein stufenloses Getriebe mit hohem Wirkungsgrad für einen Traktor, denn ohne Stufenlosigkeit hätten wir ja auch nicht eine Erntemaschine machen müssen. Ja, genau. So. Also bestand letzten Endes die Aufgabe darin, auch später in Sachen Getriebe, ein Getriebe zu entwickeln mit hohem Wirkungsgrad für einen Traktor und auch passend für einen landwirtschaftlichen Erntebetrieb. Vollhydrostatische Antriebe waren schon gescheitert in den 50er, 60er, 70er Jahren. Da waren eine Handvoll namhafter Traktorhersteller, die haben vollhydrostatische, stufenlose Getriebe eingebaut und sind alle gescheitert. Weil die Hydrostatik damals nicht gut genug war, weil die Wirkungsgrade viel zu schlecht waren, die Steuerung war nicht in Ordnung, die Verbindung mit dem Dieselmotor, die Kopplung, die interaktive Kopplung war nicht möglich. Ja. Deswegen war für mich ganz klar, wir können nicht anfangen mit einem stufenlosen Getriebe, das geht gar nicht. Es muss ein Getriebe sein mit einem hohen Wirkungsgrad, und da war ja schon die Ideen da für leistungsbefreite Getriebe. Ein leistungsbefreites Getriebe ist das so, dass die Leistung ja teilweise mechanisch durchläuft und teilweise hydrostatisch. Genau. Dazu braucht man mindestens einen Planetensatz, dann geht das nicht. Ja. Ein sogenanntes dreiwelliges Getriebe. So, das waren alles in der Theorie schon längst bekannt in patenttechnischen Hinsicht, war mir schon alles klar. Nur es gab keins auf dem Markt zu kaufen. So, das vorweg. Und dann haben wir das Fahrzeug gebaut und getestet, 1980. Und als wir dann dabei waren, haben wir dann von Sönström erfahren, dass das Getriebe eingestellt wird. Okay, das amerikanische Das Getriebe. amerikanische Getriebe, von heute auf morgen kriegten wir eine Nachricht. Ja. Ich glaube, das war Anfang 1980, ich weiß nicht ganz sicher. Und da waren wir schon dabei, zu testen und zu machen. Das Getriebe kriegen sie nicht mehr. Und dann stand man getriebetechnisch wieder bei Null, also Dann nicht bei fiel Null, natürlich aber alles zusammen. fiel alles zusammen erstmal. Das war ein Bruch in der ganzen Entwicklung. So, aber das Team und die Werkstatt und alle sagen, nein, wir wollen aber weitermachen. Also wir wollen die Idee von dem Multifunktionssystem wollen wir nicht fallen lassen, und dann Klaas auch weitermachen. Nur mit welchem Getriebe? Wir hatten ja kein Getriebe. Dann habe ich monatelang gesucht im Markt, aber es gab natürlich nichts Passendes. Die Welt war nicht so weit, die Entwicklung war nicht so weit. Das wäre heute kein Problem. Ja. Damals war das ein großes Problem. So, und dann haben wir gesagt, um überhaupt die ganze Erntetechnik, Häckseln, Zuckerrübenroden, kam ja dann hoch, zu testen und weiter zu entwickeln als System, als geschlossenes System, müssen wir ein anderes Getriebe erstmal vorläufig machen. Dann haben wir aus USA ein Lastschaltgetriebe gekauft mit 12 Gängen. Und dann haben wir das zweite Fahrzeug gebaut, 1981, und getestet. Das Getriebe war eigentlich überhaupt nicht zu gebrauchen, weil die Stufensprünge waren viel zu hoch. Aber wir konnten damit fahren.
So, und dann war eine riesige Diskussion im Team, was machen wir jetzt, wie gehen wir die Sache an. Ich hatte schon Vorschläge, so Leistungsverweitengetriebe, andere Konstrukteure hatten Vorschläge, so ein Lastschaltgetriebe. Das kam ja dann hoch bei den Traktoren, Synchrongetriebe, schön und gut, aber dann kamen die Lastschaltgetriebe, wo man voll durchgehend die ganzen Gänge durchschalten konnte. Und dann haben wir das abgewegt zueinander, so ein eigenes System mit Leistungsverzweigung, stufenlos, und ein Lastschaltgetriebe. Und dann haben wir in einer Teamsitzung beschlossen, nach Abwertung aller Dinge, doch ein Lastschaltgetriebe zu bauen. Und das haben wir gemacht, weil wir auch die Risiken abgeschätzt haben, dass es für Claas ja, risikoärmer wäre, so ein Getriebe anzufangen. Und auch die Kompetenz hatten wir auch nicht für ein leistungsverzweigtes Getriebe, aber wir trauten uns, dieses Lastschaltgetriebe zu bauen. Und das ist das sogenannte LS18-Getriebe und das sitzt da in dem 207-Fahrzeug. In dem, was hier hinter uns steht. Zu der Zeit war dann der mit der abgeflachten Haube schon da? Ja, das war, da hatten wir ja, da wollten wir ja nicht nur das Getriebe testen, sondern wir wollten was aufbauen. Genau. Und dann ging die Entwicklung weiter, dass wir sagten, dann können wir nicht so hoch bauen mit dem Motor. Dann muss der Motor tief und wir müssen quasi eine Plattform haben. Ja. Und das kann man sehen an den Bildern. An den Bildern der zweiten Generation dann. Das zweite Fahrzeug und das dritte Fahrzeug, da wurde das ganz streng, also ich war da ganz streng, angehalten. Das muss eine flache Linie sein, nichts anderes. Ihr könnt sie konstruieren, was ihr wollt, aber die Linie muss da sein. Ja. Das blende ich euch hier auch mal ein, dass man das sieht, wie dann die hohe Motorhaube verschwand und dann eine Linie mit der Heckpartie sozusagen. Und das ist nur deswegen, weil wir da Erntesysteme aufsatteln wollen. So, und das haben wir dann auch gemacht. Das Lastschaltgetriebe, das lief eigentlich ganz gut. Wir hatten das ja so konstruiert, dass es für uns passte. Ja. Also die Stufensprünge waren innerhalb von 20% von Gang zu Gang, lagen zwischen 17 und 20%. Und das ist dann ebenso so verkraften. Ja. Und, aber das hatte natürlich die Nachteile der Schaltung. Der Fahrer kriegte jedes Mal einen Ruck im Kreuz. Ja, das kennt man ja von Lastschaltgetrieben aus den 80er, 90ern. Beim Schalten. Und insoweit war das nicht das, was wir wirklich wollten. Welche Vision hatte denn Helmut Claas, sage ich mal, mit diesem Xerion? Sie sprachen ja eben auch schon von Mehrzweckmaschinen, Aufbauten. Und es gibt ja diese bekannten Bilder mit einem Rübenroderaufbau, mit einem Mähdrescheraufbau. Vielleicht können Sie da in die Richtung nochmal. Ja, genau. Und das war eigentlich das Kerngeschäft, was wir erledigen wollten. Verschiedene Aufbausysteme aufzubauen. Und jetzt hat man ja die Maschine. Und das erfordert natürlich dann, dass man da eine Aufbauplattform sozusagen hat, dass man eine vernünftige Stelle hat, wo man das aufsatteln kann. Und eine wichtige Sache ist dabei natürlich auch die Sicht aus der Kabine auf die Geräte. Und dann, wenn man das betrachtet, das Fahrzeug, da steht die Kabine in der Mitte. Und die stört natürlich alles. Wenn man die in der Mitte steht, kann man da nichts Vernünftiges aufsetzen. Ja. So, und dann kam natürlich die Idee, dass man die Kabine wegschwenken kann. Und das war ja natürlich eine durchgreifende Idee des Ganzen. Das war eigentlich das Knackpunkt von dem ganzen System, dass man da überhaupt was aufsetzen kann. Ja. Es war ja bekannt, oder ist ja bekannt für Traktoren, dass man die in der Kabine den Fahrersitz drehen kann. Genau, eine Rückfahreinrichtung. Das hat ja auch das HSG-Fahrzeug schon gehabt. Das war für uns auch nichts Neues. Aber das war uns natürlich nicht genug. Und dann kam natürlich die Idee hoch, dann müssen wir die ganze Kabine einfach mal drehen und umsetzen. Und zwar so, dass die dann einseitig kommt, nicht mittig. Und dann drehen um 180 Grad. Und dann hat man den großen Vorteil, dann schlägt man mehrere Fliegen mit einer Klappe. Da hat man eine gute Sicht auf Geräte, die man dann in sowieso vorhandenen Dreipunktgestänge hat. Hat man eine wunderbare Sicht auf das Gerät. Man hat dann Platz freigeräumt für Aufsatzgeräte.
und kann die dann nach Belieben mehr oder weniger aufsetzen. Das erfordert natürlich dann auch, dass man vorwärts und rückwärts vernünftig fahren kann. Ja. Also gleich viel Gänge vorwärts und rückwärts. Und das hatte auch das Lassradgetriebe, das wir gebaut haben. Ja, das waren eigentlich so die technischen Voraussetzungen. Und ja, und damals, das war ja im Prinzip eine große Aufgabe alleine, die schwenkende Kabine. Was macht man mit den Bedienelementen? Ja. Früher gab es ja Gestänge, Bowdenzüge und alles sowas. Und das ging ja oftmalig. Bowdenzüge, zur Not hätte man, ich habe gesagt, wir machen keine Bowdenzüge. Das muss entweder elektrisch oder pneumatisch. Wir hatten also auch einen Kompressor auf dem Fahrzeug, also Druckluft. Entweder hydraulisch oder pneumatisch gehen. Oder elektrisch natürlich. Ja, elektrohydraulisch. Ja. Und das war ja auch schon eine große Aufgabe, die Kabine überhaupt zu schwenken. Da muss sie gehoben werden, gedreht werden und wieder aufgesetzt werden. Da muss sie natürlich einen Platz finden, wo man sie fest auf den Rahmen verankert. Ja. Ja. Und damals haben wir natürlich auch gesagt, die Kabine für den Fahrer muss es angenehm sein, darf nicht so viele Geräusche auf dem Ohr kriegen. Und das war in den 70er Jahren ja gar nicht so gang und gäbe. Und wir haben dann als Erste bei Claas die Kabinen in Gummielementen gesetzt. Das hatte man bei Mähdrescher noch überhaupt noch nicht. Und da waren wir eigentlich Vorreiter innerhalb von der Firma Claas, dass wir die Kabine entkoppelt haben. Ja. Ich weiß, wir haben noch Geräuschmessungen gemacht bei uns in der Kabine, nachdem wir die Gummielementen hatten. Und das haben wir dann verglichen mit Ergebnissen aus dem Mähdrescher. Und da lagen wir bei weitem weit unter. Ja. Also rein die Entkopplung, das war klar für euch Claas damals relativ neu. Ja, aber dann doch wegweisend. Ja, genau. Jetzt macht das natürlich jeder. Ja, klar. Ja, und die Aufbaugeräte, das sollte eine verbesserte Wirtschaftlichkeit für den Betreiber erbringen. Ja. Es sollte eine Basismaschine haben mit hoher Leistung, ein Traktor. Ja, mit dem er auch Traktoraufgaben erledigen kann. Aber zusätzlich in der Erntezeit soll er damit auch Erntegeräte, Zuckerrüben, Mähdreschen, Häckseln aufbauen. Ja. So, und wenn man das wirtschaftlich berechnet, wir haben ja da schon große Rechnungen gemacht, dann hat sich herausgestellt, dass das absolut ein lohnendes System ist. Ja. Natürlich muss man in Kauf nehmen, dass man umbauen muss. Ja. Wir hatten dann auch Forderungen zum Umbau. Und das sollte so sein, dass man mit 2 Mann innerhalb von 15 Minuten sollte man das System umwandeln vom Zulu-Maschine zur Erntemaschine. Selbstfahrende Rüben und umgekehrt. und wieder entblättern. Ja. Das war ja beim Huckepack auch schon ähnlich, dass man da dann den Mähdrescher so seitlich wegschob. Ja. Und das sollte auch so sein, dass das ohne Schrauben, man soll nicht einen Schraubenschlüssel in die Hand nehmen, das sollten Schnellverschlüsse. Ja. Das haben wir zum größten Teil, glaube ich, auch gemacht, so ich mich entsinnen kann. Und das sollte auch Claas-spezifisch sein. Herr Claas sagt, das sollte keiner nachmachen. Das sollte nur für den Serum passen. Ja. Ja, und dann haben wir sehr viel Wert auf das Zuckerrübenroden gemacht. Das war auch die schwierigste Aufgabe. Und das tangiert ja auch nicht das Haus Claas. Da haben wir mit Herstellern, zum Beispiel mit Kleine in Salzkotten, da haben wir 2, 3 verschiedene Varianten gemacht. Wir haben mit der Firma Bleinroth aus Hannover, in der Gegend von Hannover, gearbeitet. Und zum Schluss dann auch mit Holmer aus Bayern. Das war ja ein 6-reihiges Roden. Das hat sich damals durchgesetzt, also dass man sich freischneiden konnte. 6-reihiges Roden, das war sowieso vorgegeben. Und dann war die Frage, soll das eine Bunkermaschine sein oder soll es eine Überlademaschine sein? In Frankreich hatte man ja sehr viele Überlademaschinen und das war für uns auch das Einfachere. In Deutschland hat man mehr die Bunkermaschine, die Holmer und so weiter. Und da haben wir sowohl als auch, wir haben glaube ich 3 oder 4 Varianten gebaut. Die Überlademaschinen mit Zwischenbunker und Bunkermaschinen. Ja.
Und da haben wir sehr viele Jahre daran gearbeitet, sehr viel mit anderen Firmen zusammen kooperiert, selber auch mitkonstruiert. Ja, dann das Häcksel, damit haben wir eigentlich begonnen. Das war am einfachsten, weil wir hatten ja die Komponenten im eigenen Haus. Ja. Und das hat funktioniert, aber das war so eine Zeit, wo das selbstfahrende System immer leistungsstärker wurde. Mhm. Also da sprach man so schnell von 300-400 PS Leistung oder noch mehr. Und die Häckslertrommeln wurden immer größer und das Gerät wurde immer schwerer. Mhm. Und so, dass wir eigentlich da nicht richtig mithalten konnten. Mhm. Also der Selbstfahrer ist uns einmal davon gelaufen. Ja, aber ja auch im eigenen Haus dann mit dem Jaguar irgendwann. Außerdem war im eigenen Haus. Und deswegen war das Interesse auch nicht so riesig groß, generell nicht so groß. Ja, und viel schlimmer war das natürlich mit dem Mähdrescher. Ja. Da komme ich jetzt drauf zu sprechen. Das war ja das, was naheliegend war. Klaas macht Mähdrescher. Mhm. Und dann könnte man ja einen aufgesattelten Mähdrescher machen. Das begann, wir haben 2 Ansätze gemacht. Einmal 1980 bereits mit dem zweiten Fahrzeug. Und Herr Klaas wollte ein Fahrzeug haben, ein Mähdrescher haben, ohne Motor, ohne eigene Leistung, was man nebenher führt. Mhm. Einen sogenannten Beiwagen-Mähdrescher. Mhm. Das haben wir gebaut. Jetzt kommen wir nicht auf den Namen, Senator sowieso, weiß ich nicht genau, welches Modell das war. Mhm. Den haben wir abgestrippt und daneben gesetzt. Und die Energie zum Antreiben kam von 207. Mhm. Mit der Quersabwelle. Wir hatten eine Quersabwelle. Eine Quersabwelle gab es, eine Quersabwelle. Und da haben wir den damit angetrieben. Und auch die Räder, die waren so geordnete Antriebsräder, dass das fluchtet mit der Hinterachse vom 207. Mhm. Und da haben wir dazwischen ein Koppelstück gesetzt, um das anzutreiben. Ja, interessant, das habe ich noch gar nicht gesehen. Ja. Es gibt Bilder davon, aber ich bin froh, dass wir das nicht weiter. Hört sich wild an, erstmal, wenn man sich das so vorstellt, auf jeden Fall. Also die Idee ist ja eigentlich gut, aber in der Praxis ist das nicht handbar. Mhm. Alleine dieses Nebenherführen, wenn das ein bisschen Hanglage ist und wenn Sie drehen am Hang, das rutscht Ihnen ab. Mhm. Wir haben das ein Jahr, glaube ich 2 Saisons gemacht. Und ich habe zum Schluss gesagt, das geht einfach nicht. Ja. Das können wir einfach nicht weitermachen. Ja. Dann wurde das eingestellt. Ja. Dann hat das ja gedanklich gegoren. Herr Klaas wollte das probieren und hat sich dafür stark gemacht. Und wir haben 1988 in Verbindung mit dem Fahrzeug haben wir das realisiert, und zwar relativ schnell. Wir hatten gute Leute von der Branche bei Klaas. Da haben wir innerhalb von einigen Monaten Mähdrescher Komponenten zusammengestückelt, sagen wir mal, die bei Klaas ja vorhanden sind, aber so platziert, dass das geeignet war für den Serion oder 207 damals. Und das hat eigentlich sehr gut funktioniert. Wir haben das dann im Herbst, im Spätsommer 88 im Sauerland getestet, später dann im Mais, Drusch, im November, Oktober. Und wir waren eigentlich da begeistert. Das hat einfach funktioniert. Das waren dann 2 Einheiten, vorne das Schneidewerk und das sogenannte TAF-System. Tangential-Axial-Flow, Dreschsystem, das lag vorne. Und das Erntegut wurde dann mit dem Hochförderer nach oben zur Reinigung und Tank geführt. Also hinten hatte man dann ja die Restkornabscheidung sozusagen, mit dem Tank oben drauf. Genau. Ja. So, und das waren Sachen, das waren eigentlich Komponenten, die bekannt waren, aber passend zusammengesteckt wurden. Dann gab es Probleme intern, weil die Marketingabteilung wollte das überhaupt nicht. Ja. Wir würden das eigene Geschäft stören, kann ich auch irgendwie verstehen, aber trotzdem wollten wir natürlich hin und der Klaas wollte das auch. Aber er musste sich, glaube ich, dann beugen
und nachgeben. Und da wurde dieses Mähdrescher Projekt im Winter 88 einfach stillgelegt. Da war das vorbei. Leider. Und deswegen, alle die Aufbauten, die wir machten, das war von außen. Ja. Wir haben dann Kartoffelroder von der Firma Niewöhner in Gütersloh vorgebaut, ein 6-Dreier, aber das war ja nur ein Anbaugerät. Ja. Ja. Dann haben wir die Bestellkombination mit der Firma Rabe gemacht. Das hat wunderbar funktioniert. Das war eigentlich ganz toll, das hat gut funktioniert und einfach, das war einfach gemacht. Das ist aber auch nicht richtig weitergeführt worden. Ja, jetzt haben wir viel gehört über die Entwicklung des Xerion, über die Aufbaumöglichkeiten, die ja sehr vielfältig waren. Ja. Jetzt würde mich noch mal interessieren, motortechnisch, was gab es da für Optionen? Hatte man mehrere verschiedene Hersteller in Betracht gezogen und welcher Motor ist verbaut und warum fiel die Entscheidung dafür? Ja, wir mussten ja dann passende Komponenten finden für so ein Fahrzeug. Das Getriebe war ja gesetzt, da habe ich ja schon drüber gesprochen, das war das DMT-Getriebe aus den USA. Das war eigentlich für uns eine ganz tolle Sache, dass wir ein leistungsfähiges Getriebe schon von Anfang an einbauen konnten, ein stufenloses Getriebe. Dann brauchten wir natürlich einen Dieselmotor, Achsen und so weiter. Das waren ja alles Komponenten, die wir nicht im eigenen Haus hatten. Die Verbindung von Klaas zu Ungarn war groß und ist immer noch groß. Man hat in Ungarn sehr viele Versuche gefahren mit dem Mähdrescher und hatte gute Verbindungen zu Firmen und zu Personen in Ungarn. Und man hatte auch eine Art Teilefertigung, die haben auch für Mähdrescher Teile produziert für Klaas. War das naheliegend zu sagen, wie können wir vielleicht im Kompensationsgeschäft da was machen. Dann gab es in Ungarn die Firma Raba und die haben ja auch Traktoren gebaut. Ja. Und wir hatten auch einen Raba-Traktor zur Ansicht in Haswinkel gehabt, hatten auch einen amerikanischen Traktor. Ein Steiger Koga gehabt zum Probieren, zum Fahren. Den hatten Sie hier dann in Hasewinkel, sage ich mal. Ja, aber die Komponenten aus Ungarn. Und da gab es einen Lizenzbau von einem MAN-Motor in Ungarn. Und den haben wir dann gewählt. Und der passte uns auch gut in der Leistung, weil das Getriebe war geeignet für 250 PS. Und auch der Motor hatte 245 PS. Ja, das passte dann natürlich. Das passte gut. Ein Reihenmotor kam sowieso nur in Frage, weil ein V-Motor war zu breit und wir hatten ja große Räder und wir mussten ja lenken. Genau. Ja. Und deswegen haben wir dann schnell den Raba-Motor und die Firma Raba macht auch Achsen. Das weiß man vielleicht nicht genau, aber Raba ist ein Produzent für Achsen für John Deere in den USA. Und auch für einen eigenen Traktor haben die Achsen gebaut. Und die Achsen, die hier drunter sitzen, das sind Raba-Achsen. Ja, ich habe es gerade gesehen, da steht es auch auf dem Planet drauf. Raba, das sind Raba-Achsen von den Raba-Traktor. Interessant. Den Raba 180 ist er, glaube ich. Ja. Und da haben wir die Komponenten, Achsen und Motor von Raba genommen. Wichtig war natürlich die Lenkung, weil das Fahrzeug sollte wendig sein. Das war eine große Forderung. Ja, das war schon das Wichtigste. Ja, die Kabine, die haben wir selber durch die Mähdrescher-Kabine umgebaut. Und die war am Anfang natürlich auch nicht überrollsicher. Da gibt es ja große Tests. Die haben wir leicht übersprungen, die haben wir nicht gemacht. Die hatten keinen Überroll. Das war eine spätere Aktion, was wir da gemacht haben. Aber man wollte erst mal was auf die Straße bringen. Das erste war ohne. Ja. Dann die Kabine zum Schwenken. Ja, ich musste dann eine Hubvorrichtung, die haben wir erst mit Druckluft gemacht. Das war keine gute Idee, weil Druckluft ist ja komprimiert sich ja und entspannt sich, wie es sich will. Und durch Reibung und durch Stickschliff-Effekte dann wollte ich sagen, dann hoppelt man quasi in die Höhe. War es eine ruckhafte Angelegenheit. Ja. Aber wir haben es erstmal so gemacht und damit uns beholfen. So dass auch beim ersten Fahrzeug war das auch dann
die Kabine umschwenkbar. Ja. Und das macht den Xerion ja auch aus, bis heute. Und Ja, genau, das ist ja der Clou, nicht? Und Genau. auch der Grund, weswegen der Xerion auch viele mehr Anwendungsgebiete erschlagen kann, sage ich, als andere Traktoren. Genau, und andere Truck-Konzepte gab es ja auch. Die sind ja auch irgendwie gescheitert, sage ich mal, dann irgendwo mit Mercedes und Deutz. Das ist jetzt so zu den Sachen. Und, aber was über das ganze Projekt schwebt, ist natürlich Getriebe. Vom ersten Tag bis zum letzten Tag. Und ich habe ja das Projekt begleitet 23 Jahre lang. Ja. Von 1978 bis 2001. Ja, und so habe ich also mehr als ein Vierteljahrhundert mich beschäftigt mit dem Xerion. Ja, aber man kann sagen, Sie sind der Urvater des Xerions, wie er hier. Ja, man kann das wohl so nennen. Kann man wohl so nennen. Also das von daher. Ich wüsste nicht, wenn man es sonst nennen soll. Nee, genau, eben. Deswegen haben wir Sie eingeladen hier und ja, für mich auch eine große Ehre an dieser Stelle nochmal. Zum Getriebe müsste man natürlich dann ein paar Worte sagen. Und das ist ja schon in sich eine lange Geschichte. Der Wunsch war immer da, stufenlos zu fahren sowieso. Und stufenlos, vollhydrostatisch kam nicht in Frage. Also kann es nur stufenlos leistungsfähig sein. So, das war die Marschrichtung. Und inzwischen gab es Patents von Professor Jarchow in Bochum, den ich kennengelernt habe auf einer Getriebetagung 1986 bei Frankfurt irgendwo. Und ich kam mit ihm in Gespräch und er hat auch eine Präsentation gemacht. Und er hat auch, das habe ich damals nicht gewusst, auch ein Fahrzeug selber gebaut, umgebaut, ein Audi 80 oder 100, ein Audi-Fahrzeug. Er war mehr in Richtung PKW unterwegs. Ja. Da hat er selber im Institut in Bochum mit seinen Studenten ein Getriebe konstruiert, ein Eigenbau. Konstruiert und eingebaut in ein Audi. Und damit ist er unterwegs gewesen, ist er bei VW gewesen, bei den Piech gewesen, habe denen das vorgestellt. Und ist in Hasse-Winkelau gewesen bei uns, nachdem wir mit ihm kennenlernten. Das endete dann damit, dass wir seine Patente, Vertrag mit ihm machten, zur Nutzung seiner Patente. Das haben wir dann aufgegriffen und weitergeführt, weil das PKW-Getriebe, was er hatte, das war so nicht geeignet. Deswegen haben wir das umkonstruiert oder das Prinzip angewendet, aber eine neue Konstruktion. Ja, auf die Ansprüche dann des Traktors und nicht des PKW. Dann entstand dann das AHM-8-Getriebe. Wir haben angefangen mit der Konstruktion 87. Jan-Henrik Mohr war der erste Konstrukteur, der momentan oberster Boss ist bei Claas. Der hat damit den ersten Entwurf gemacht, mit mir zusammen. Aber er war ein guter Konstrukteur, hatte gute Ideen und wir haben auch Patente selber angemeldet. Dann haben wir es gebaut und getestet auf dem Prüfstand in Bochum. Wir hatten ja selber bei Claas keine passenden Prüfstände. Wir hatten überhaupt nicht den großen Kompetenz, solche Getriebe überhaupt zu bauen. Weil bei Claas hat man bis dahin ja nur metrische Getriebe, einfache Schieberadgetriebe gebaut. Und da ist ein riesen Technologiesprung zwischen Schieberadgetriebe und leistungsversorgte Getriebe für Traktoren. Deswegen braucht man Hilfe, insbesondere bei der elektronischen Steuerung. Und das haben wir dann bekommen. Wir haben die Firma MAN in München, die haben eine Abteilung, die sich damit beschäftigt haben und die auch Erfahrung hatten aus anderen Getriebekonstruktionen. Und die haben uns geholfen bei der Entwicklung von der Steuerung. Eine Riesenaufgabe. Und 1989, also zwei Jahre danach, haben wir den ersten Prototyp auf den Prüfstand gestellt. Und der Claas war natürlich unheimlich interessiert in diese Geschichte. Und er hat zu mir gesagt, er will wissen, wie der Wirkungsgrad ist. Das war für uns das A und das O. Der Wirkungsgrad musste gut sein. Denn wenn wir nicht den guten Wirkungsgrad hatten, konnte man nicht konkurrieren mit Laststandgetrieben in Traktoren. So, das war eben der Kampf. Ja. Und das Konzept von Jarchow, das bot an, dass man das machen konnte. Und zwar deswegen, weil man viele Gänge verwenden konnte. Und desto mehr Gänge sie haben, desto kleiner ist die Hydrostatik. So, und das System war gut. Aber
der Nachteil war die vielen Schaltvorgänge. Und das ist letztendlich der Grund, weswegen wir keinen Erfolg hatten mit dem Getriebe. Das wurde ja dann später eingestellt. Nachdem so und so viele Fahrzeuge gebaut wurden, wurde das eingestellt. Und das ist zum größten Teil darin zu gründen, dass der Fahrkomfort war nicht gut genug. Der Schaltvorgang ging zwar schnell, aber nicht so schnell, dass man ihn nicht merkte. Ja. Ja. Und außerdem war das System auch technisch schwer zu beherrschen, rein technologisch anfällig. Ja. Ja. Deswegen haben wir da wohl nicht auf den richtigen Pferd gesetzt. Wir hätten lieber. Und Sie haben ja gefragt, ob ich was anderes gemacht hätte. Also aus heutiger Sicht hätte ich was anderes gemacht. Ich hätte aber damals hatte man die Zeit nicht. Man wusste schnell, was fertig machen. Ich hätte sagen müssen, wir müssen das Konzept nochmal bewerten. Wir müssen gucken, ob wir nicht ein besseres Konzept finden. Das hätte vielleicht noch ein Jahr gedauert. Und dann wäre man vielleicht auf eine etwas andere Lösung gekommen. Dann hätte man die Schwierigkeiten mit dem HM8-Getriebe vielleicht nicht gehabt. Ja. So, das hätte ich anders gemacht. Ja. Das HM8-Getriebe, das war ja dann im 2500 oder im 2000 ja auch sozusagen dann drin. Das hat uns viel Ärger reingebracht, leider. Und das hätten wir uns sparen können, wenn wir uns mehr Zeit gegeben hätten und die Konzeptstudien tiefer reingegraben hätten. So, das ist eine dumme Geschichte gewesen. Ja, gut, aber man hat ja auch im Bereich Landtechnik auch immer den Druck, wir wollen jetzt auch damit auf die Straße und die Konkurrenz schläft auch nicht. Und was wäre passiert? Jeder wollte ja weiterkommen. Richtig. Das System war ja theoretisch ganz gut, aber in der Praxis nicht so gut. Ja. Und wenn Sie dann noch 1-2 Jahre weiterentwickelt hätten, hätte vielleicht wer anders ein ähnliches Konzept auf den Markt geworfen. Man weiß das ja nicht. So ist es, ja. Die Geschichte mit dem Getriebe hat uns natürlich verfolgt die ganze Zeit, von Anfang bis Ende. Das hat über das ganze Projekt geschwebt, als Wolkendecke als Druckglocke. Ja, verstehe auf jeden Fall. Ja, super spannend, diese Einblicke. Das ist ja dann letztendlich so gelöst worden, dass man 2001 mit ZF einig geworden ist mit dem Ecom-Getriebe, denn inzwischen gab es ja auf dem Markt wieder Getriebe, die man kaufen konnte. Ja. Damals, als ich anfing, nicht. Noch nicht, genau. Da war ja die Firma Fendt, hat ja eigenes Vario-Getriebe. Die Firma Steyr hatte das Smartic-Getriebe. Und wir hatten das HM8-Getriebe und ZF begann dann mit dem Ecom-Getriebe. Deswegen haben wir alle 4 die Goldmedaille gekriegt 1997 auf der Agritechnica. Da waren wir natürlich total stolz. Ich war stolz, dass wir das bekommen haben. Klaus war stolz. Das sah alles gut aus. Nachdem die Versuche mit den Fahrzeugen gezeigt haben, dass die Leistung ja noch viel zu klein ist. Wir hatten ja angefangen mit 200 PS mit dem HM8-Getriebe. Und zwar, das ist vielleicht wichtig zu wissen, dass wir damals gesagt haben, wir wollen 2 Baureihen machen. Es sollte eine kleinere Baureihe sein mit 200 bis 200 PS und eine Leistungsklasse drüber, bis 300 oder mehr PS. Ja. Und da haben wir gesagt, da haben wir doch das Lastschaltgetriebe. Das konnte schon 300 PS, damals schon. Dann könnten wir das da einbauen und in einem kleineren Fahrzeug das HM8-Getriebe. Deswegen haben wir das HM8-Getriebe auf 200 PS ausgelegt. Ja. Das war natürlich auch ein Fehler, im Nachhinein betrachtet. Da hätte man lieber sagen können, lass das Lastschaltgetriebe weg und wir fangen viel höher an. Das hätte ich dann damals auch gerne anders gemacht. So, aber so ist es gemacht worden. Und dann hatten wir dann natürlich die Bescherung hinterher, dass alle sagten, die Leistung ist ja viel zu klein für so ein Fahrzeug. Es wurde ja neue Achsen bestellt bei Raba. Eine große Tragfähigkeit war vorhanden beim Fahrzeug. Und dann, als wir das präsentierten, 1993 und weiter, dann hieß es, ja, aber die Leistung, die ist ja viel zu klein. Und das bedeutet natürlich auch, dass das HM8-Getriebe ja auch nicht so gebrochen war, weil es die Leistung nicht hatte. Dann hieß es Überarbeitung, wo kriegen wir das Getriebe her, ein Getriebe her, und dann kam das Zusammenspiel mit ZF und wir in Paderborn begannen auch mit einem Getriebe, das sogenannte HM2-Getriebe. Das begann 1997, 98 bis 2001.
Und ja, wir hatten natürlich auch Probleme, das zeitlich hinzukriegen. Auch kostenmäßig hat das natürlich was gekostet. ZF war unser Konkurrent daneben. Stimmt, ja. Und Klaas hatte dann auch Kontakt mit ZF aufgenommen. Die Projekte wurden dann aufgeteilt. 1996, 1997 wurde das Getriebeprojekt nach Paderborn verlagert und ich bin dann 8 Jahre lang nach Paderborn gefahren von Hasewinkel. Das führte dazu, dass wir natürlich hinein mussten, dass auch andere Getriebe reinpassten im Serion. Und so kam das dann auch. Wir konnten den Termin nicht halten, 2001 sollte das so ein Stichpunkt. Und ZF hat dann versprochen, das zu bauen. Das ist dann halt so 2, 3 Jahre später geworden, wie sowas ist. Und dann haben wir verloren gegenüber ZF. Das war nicht gut für uns. Wir wollten ganz gerne unsere Getriebe. Wir hatten dann im Prinzip auch das Jakobs-System, aber viel weniger Gänge. Das war ein 5-Gang-Getriebe und nicht kein 8-Gang-Getriebe. Ja, so ist das dann gekommen, dass das ZF-Getriebe da in dem Serion immer noch drin sitzt. Und ja auch noch wahrscheinlich verstärkt ist, weil inzwischen ist man ja höher mit der Leistung. Ja, auf jeden Fall. Aber es ist ja interessant. Ich kann mir das gut vorstellen, wenn dann auf einmal gesagt wird, so das Getriebe kommt jetzt von da und man selber in seinem eigenen Team ist natürlich enttäuscht. Das hat uns gar nicht gepasst, aber wir mussten das halt so hinnehmen, weil das Fahrzeug sollte ja in den Markt und man hatte keine Lust, länger zu warten. So, jetzt haben wir über den Motor gesprochen, über die Herausforderungen auch mit dem Getriebe. In diesem 207 ist jetzt aber noch ein Lastschaltgetriebe drin. Ja, das ist das Lastschaltgetriebe noch drin. Das war ja das Getriebe, was wir übergangsmäßig konstruiert haben, damit wir weiter konnten in dem ganzen System 207. Das Lastschaltgetriebe hat 18 Gänge, und zwar vorwärts wie rückwärts. Und das besteht aus 3 Gruppen und 6 Gänge und 3 mal 6, 18. Und ein Wendegetriebe, sodass man vorwärts und rückwärts gleich schnell. Das war, glaube ich, eine Endgeschwindigkeit von knapp unter 40 Stundenkilometer vorwärts und rückwärts war die Endgeschwindigkeit bei 28,30. Also etwas langsamer im Rückwärtsgang. Das wurde hergestellt in Paderborn. Und das haben wir auf dem Prüfstand auch gehabt und getestet. Das hat eigentlich gut funktioniert. Wir hatten etwas Probleme mit der Anfahrkupplung, weil die war etwas so schwach konstruiert. Die mussten wir noch verstärken. Aber das hat uns schon gute Dienste gemacht, die ganzen Jahre von 85 bis 90. Also haben wir ja mit dem Fahrzeug alle möglichen Versuche gefahren. Die hätten wir ganz stufenlos gemacht, wir hatten aber kein Getriebe. Und deswegen war das Getriebe eigentlich relativ zuverlässig. Wir hatten wenig Ärger damit und wir konnten dann die ganzen Aufbaugeschichten und die ganzen Tests, die wir gemacht haben in Deutschland, Ungarn, Frankreich, England, waren wir unterwegs und haben Demonstrationen gemacht. Wir wollten einfach Meinungen hören, nicht? Und das war für die natürlich auch was Neues und viele verstanden das am Anfang gar nicht. Ja, klar. Das ist ja auch erstmal was ganz anderes als den Trecker, den man so vor Augen hat. Und dann konnten wir das auch demonstrieren, dass man auch Zuckerrüben macht in England zum Beispiel. Hinterher haben wir einen Flug einfach dran gehängt und haben geflügt. Also unmittelbar danach aufgesattelt und geflügt. Von der spannende Zeit und das Getriebe hat uns da unheimlich gut geholfen. Ja, das glaube ich. Es war schon richtig, dass wir das gemacht haben. Und hinterher kam das stufenlose Getriebe. Da hat man dem Lastschaltgetriebe vielleicht sogar ein bisschen Unrecht getan, weil es sich ja eigentlich bewährt hatte in der Probezeit. Ne? Ja, und die Achsen, die Lenkung und so weiter, das war ja von Anfang an so, wie das heute ist. Allradslenkung, keine zuschaltbare Vorderachse, so wie Traktoren haben, sondern einen permanenten Antrieb mit Längsdifferential, das heißt, wir brauchten keine Voreilung, so wie bei den normalen Traktoren und so ein Heckmeck, sage ich mal, sondern das war einfach schon auf dem neuesten Stand oder auf dem modernen Stand. Hat ja auf die Wendigkeit eingezahlt, weil der Trecker sich ja sozusagen in die Kurve auch reinzieht. Ja, genau. Und dann kam natürlich dazu der Hundegang.
Und das ist ja auch eine Sache, wo ich selber gar nicht so bewusst war, dass das so eine große Bedeutung haben kann. Ja. Aber das ist ja gut für die Bodenpressung. Ja, das ist gerade heute ja wichtiger denn je, das Thema Bodenschonung. Ja, Bodenschonung. Da war man sich früher ja eigentlich, da war man ja früher hatte schon das erste Fahrzeug. Ja, alle diese Sachen waren schon da. Ja. Ja, das sind dann ja auch jetzt Merkmale, die man vom Projekt 207 auch heute noch in den großen wiederfindet. Sachen, dann, die noch da ist, ne? Die noch da sind, ja. Zur Frage, was ist geblieben? Und würde ich sagen, das ist schon das meiste, oder eigentlich alle Basiskomponenten sind so geblieben, wie sie damals waren. Sie können ja beginnen mit den Achsen und den Lenkungsarten. Das gleiche, der Antrieb, Allradantrieb ist nach wie vor, die schwenkbare Kabine ist nach wie vor, die Rahmenbauweise. Wir wollten ja keine Blockbauweise, so wie Traktoren, sondern einen Rahmen, die Komponenten dahin sitzen, wo sie am besten platziert sind im Fahrzeug. Das ist nach wie vor so, die aufgelöste Bauweise, so habe ich das immer genannt. Die Gewichtsverteilung ist die gleiche, Motor vorne, Reihenmotor, kein V-Motor. Ja. Alles das Gleiche. Alles das Gleiche, stimmt. Ja, und so, was soll ich noch sagen, das natürlich ist die Bedienung und die Komfort, Fahrkomfort natürlich viel, viel besser geworden. Das ist ja klar. Hat sich weiter verfeinert. Ja. Klimaanlage, was weiß ich, was man alles hat. Ja. Ich glaube, Herr Klaas war sehr erpicht darauf, zu sagen, dass Klaas der Erste war, mit einem stufenlosen Getriebe, ein Leistungsfähigkeitsgetriebe in einem Traktor. Ich habe immer so gesagt, Herr Klaas, ich bin nicht sicher. Ich kenne die anderen Entwicklungen nicht gut genug, um das genau zu sagen. Aber wir hatten zumindest als erstes beim 207 Nummer 1 hatten wir ein stufenloses Leistungsfähigkeitsgetriebe. Und ich glaube nicht, dass andere Hersteller das hatten zu dem Zeitpunkt 1979. Ja. Und deswegen kann man schon sagen, dass wir da die Ersten waren. Ja. Und das hat ja auch damit zu tun, dass Klaas als Familienunternehmen, dass der Helmut Klaas sagen konnte, wir machen das jetzt und nicht erst 5 Vorstände das bestätigen müssen. Und das hat ja dann auch dazu geführt, dass man da dran geblieben ist an der Sache, denke ich mal. Fällt mir jetzt gerade ein, weil andere Sachen sagen, wenn wir noch Zeit haben. Ja. Was Sie sagen, Familienunternehmen. Und das ist ein ganz wichtiger Stichpunkt. Dieses Projekt, würde ich sagen, wäre nicht möglich gewesen in einem Unternehmen mit Aktiengesellschaften. Ja. Das ist nur möglich in einem Familienunternehmen gewesen, wo der Besitzer Visionen hat für die Zukunft, wo er langsichtig denken kann und planen kann. Ja. Denn es hat viel Geld gekostet und da muss man einen langen Atem haben. Ja. Und er stand dahinter. Er wollte sowas haben, er wollte einen Traktor im Programm haben. Ja. Und das hat er geschafft. Mit dem Serion am Anfang, ganz oben an der Spitze, Leistungsspitze, und hinterher kam der Renault. Genau, und dann hat man auch die unteren bedient. Das ist ja wunderbar passiert. Ja. Das ist 2003 dazu führte, dass es eine ganze Traktorreihe gab, auf einmal mit dem Serion an der Spitze. Ja. Was Besseres kann man sich ja gar nicht vorstellen. Das stimmt. Ja. Also von daher wirklich eine unglaublich schöne Geschichte und auch eine erfolgreiche Geschichte. Und ohne Helmut Klaas wäre das auch nicht passiert. Denn die Widerstände im Haus war ja auch da. Ja. Es waren ja andere Stimmen, nicht nur meine Stimme und Helmut Klaas Stimme, sondern es gab auch andere Stimmen bei Klaas. Das hat man ja immer, diese Zweigeteiltheit. Und trotzdem stehen wir jetzt hier ist der 207, da vorne steht der 2500 und da haben wir dann auch den 3300 und es hat sich halt durchgesetzt und da schauen wir halt in den nächsten Episoden auch weiter rein. Und ich möchte noch mal was anderes sagen, was unterstreicht, mit welchem Willen und Kraft er Richtung Traktor marschiert. Und das war uns im Team gar nicht oft passend. Das passte uns oft gar nicht. Aber er wollte einen Traktor haben und er ist mehrere Wege gegangen. Nicht nur den Weg mit dem 207, sondern er hat schon Verhandlungen mit Daimler-Benz gehalten.
1982 bis 1984 war ich involviert in ein Entwicklungsteam. Er hatte das Angebot, die MB-Truck-Reihe von Mercedes-Benz zu übernehmen. Ja, und das ist natürlich schon ein Angebot gewesen. Auf jeden Fall, das höre ich auch zum ersten Mal gerade. Und das hat uns natürlich im Projekt gestört. Ja, klar. Wir wollten das ja alle gar nicht. Nee, das ist verständlich. Wir wollten ein Fahrzeug bauen. Genau. Aber er wollte einen Traktor im Programm haben. Er wollte auch dieses hier, aber er wollte auch was anderes. Das sieht man, mit welchen Wege er gegangen ist. Ja, sagen wir mal so. Ne? Also er hatte die Möglichkeit, die ganze Reihe von in Betracht zu übernehmen. Und wir haben dann 2 Jahre lang damit gekämpft und gerechnet und Besprechungen gehabt, bis das dann nicht mehr ging. Dann haben wir 4 Jahre lang oder 3 Jahre lang mit Schlüter zusammen versucht, eine Kooperation zu finden. Da wollte Klaus Schlüter übernehmen. Schlüter ist ja dann hat er aufgehört, ist ja dann nach Schönebeck gegangen. Ja. Und da haben wir auch sehr viel gemacht. Wir haben ja das HM8-Getriebe so konstruiert, dass es im Eurotruck reinpasst. Da haben wir Jahre verloren. Deswegen fragt man sich, warum habt ihr so lange gebraucht, um den Serion auf die Beine zu stellen? Man sieht, welche Wege man so gehen kann. Er hat andere Wege versucht auszuloten, sage ich mal. Ne? Genau, das gehört ja dann auch dazu im Unternehmerischen. Und insbesondere Schlüter hat uns sehr viel Zeit gekostet, das Schlüter-Projekt. Ja. Viel mehr als das Daimler-Benz-Projekt. Sehr interessant. Das habe ich auch so noch nicht gewusst, dass es da auch Gespräche gab. Das habe ich auch zum ersten Mal erzählt. Ja, guckt hier auf Traktorbook, da erfahrt ihr noch die richtigen. Wenn man älter wird, kann man einiges sowas haben. Ja. Und sowas haben. Ja, ist ja schön. Also das wird die Zuschauer mit Sicherheit interessieren. Also weil insoweit hat er schon Möglichkeiten gehabt, früher auch Traktoren zu bekommen. Und aus irgendeinem Grund ist das dann nichts geworden, auch mit Schlüter nicht. Vielleicht war das gut, ich weiß es nicht. Ich kann das nicht genau letzten Endes beurteilen. Ja, ich sag mal so, der Xerion wird noch gebaut, Schlüter nicht mehr. Ja. Aber gut, man weiß nicht, was hätte. Dann in den Jahren, Ende 88 bis 92, stand dieses Projekt auf wackeligen Füßen. Weil wir hatten keinen Fortschritt. Die ganzen Arbeiten, die wir hatten, haben wir eingesteckt in ein Schlüterprojekt. Ja. Und hier ging es nicht weiter. Bis Helmut Klaas dann eines Tages sagte, es ist vorbei mit Schlüter. Das war ein glücklicher Moment, das sehe ich schon an Ihrem... Wir legen jetzt neue Fahrzeuge auf. Ja. Und dann kam das Projekt 407, was dann mündete in Serion 1993 in der Serion 2000, 2500. Ja. So, das war dann konnte es nicht schnell genug gehen. Ja, das war so die Brücke. 2 Jahre nichts gemacht hatten. Ja, aber dann halt richtig. Was anderes gemacht hatten. Ja. Aber vielleicht musste es genauso kommen. Letztendlich kann man ja sagen, erfolgreiche Geschichte, auf die wir jetzt zurückblicken. Und, wichtig hier, dass wir was über Getriebe gesprochen haben. Das ist ganz wichtig, weil das eigentlich das ganze Projekt bestimmt hat. Das hat über das ganze Projekt die ganze Zeit gelegen. Ja. Was machen wir mit dem Getriebe? Ja, hat man immer im Hinterkopf gehabt. Das war eigentlich wichtiger als das Fahrzeug zur großen Zeit. Wir haben gekämpft, wie kriegen wir das Getriebe? Denn wir wussten ja, wir konnten nicht mit Lastschaltgetriebe in den Markt gehen. Das wollten wir nicht. Ja. Aber wir konnten die Anwendungen testen. Vielleicht wichtig ist natürlich noch zu sagen, dass die Entwicklung ist natürlich weitergegangen. Und das, was wir vorhatten mit den Aufsatzgeräten, das ist ja so nicht akzeptiert worden. Ja, das müssen wir dann später feststellen. Aber der Serion hat dann seinen eigenen anderen Weg gemacht. Und die Kunden haben gesagt, wir können das und das und das machen. Sachen, die wir selber nicht so gesehen haben. Gegen den Selbstfahrer kommt man, trotz Wirtschaftlichkeit, kommt man nicht gegen an. Ja, das ist verrückt, obwohl der Mähdrescher schon lange Zeit im Jahr rumsteht. Obwohl es nur eine Viertelstunde dauert zu wechseln. Ja, ist man soll das nicht für möglich halten, aber das ist so. Ja. Herr Fredriksen, ich danke Ihnen recht herzlich für dieses Interview. Ich hoffe, dass Sie zufrieden sind. Sehr zufrieden. Das hat mir sehr viel Spaß gemacht. Wie gesagt, eine große Ehre, Sie kennenzulernen. Denn als Landtechnik-Fan... Ich hätte noch mehr auf Lager, aber das müssen wir ein andermal machen. Ja, sehr gerne. Also ich würde sagen, bis dahin bin ich wirklich sehr dankbar und begeistert, was Sie zu erzählen hatten. Und ja, sehr interessant. Okay. Ja, Leute, das waren doch wirklich ultra spannende Einblicke in die Geschichte, in den Ursprung des Xerion. Ich habe immer größten Respekt vor Menschen wie Herrn Fredriksen, was die auf die Beine stellen, was die für Visionen im Kopf haben. Es ist unglaublich für mich. Ich bin immer noch sehr, sehr geflasht von diesem Interview. Und jetzt habe ich tatsächlich auch die Möglichkeit und die Gelegenheit,
diesen Xerion 207, den Prototyp, einmal zu fahren. Für mich natürlich was super Besonderes, denn das ist ein hohes Gut, was nicht jedem zuteil wird. Und ihr merkt es vielleicht schon an meiner Stimme, ich bin sehr, sehr aufgeregt und freue mich unglaublich, dieses Stück Landtechnik-Historie jetzt einmal zu bewegen. Wir werden nicht schnell fahren können, denn es ist halt ein Prototyp. Hier ist alles sehr rudimentär, das zeige ich euch gleich nochmal eben. Und ja, ich baue eben die Kamera um und dann sehen wir uns gleich wieder. So, wir treten die Kupplung und starten den Motor vom 207, den MAN-Motor. Wow, und da ist er auch schon. So, was machen wir als nächstes? Wir haben hier unser Bedienpanel für die Lastschaltstufen, denn wir haben ja hier ein Lastschaltgetriebe verbaut. Und da wählen wir jetzt mal den 4. Gang aus. Dann drücken wir den hier nach vorne, das ist die Vorwärtsfahrt. Und sobald der hier aufleuchtet, können wir quasi losfahren. Und da bewegt er sich, der Prototyp 207. So, und hier können wir jetzt dann quasi die Lastschaltstufen schalten. Also man merkt einfach, es ist ein Prototyp. Hier ist alles noch sehr rudimentär, um es halt auszuprobieren. Aber trotzdem ist es sehr, sehr faszinierend einfach. Jetzt drücke ich hier nochmal die 7 und dann schaltet er halt weiter hoch. Einfach hier mal dieses Erlebnis, auf diesem Trecker zu sitzen, das ist unglaublich, wirklich. Ja, und hier sieht man halt auch nochmal, dass alle Knöpfe, alle Bedienelemente halt mit so einem Beschriftungsetikett hier versehen sind, damit man einfach weiß, wofür was ist. Das zeugt halt noch von dieser Probe- und Entwicklungszeit. Wir sehen hier hinten die Vorrichtung zum Drehen der Kabine. Da halt auch diese Zapfen, auf denen die Kabine dann abgesetzt wird. So, und dann wieder in die andere Richtung. Und dann fahren wir mal zurück zum Hof. Ja, ich bin immer noch unglaublich geflasht und fasziniert von all diesem Wissen, von diesen Infos, die ich hier heute dazulernen konnte, die ich natürlich auch in diesem Sinne jetzt mit euch geteilt habe. Denn darum geht es ja auf Traktorburg. Wir wollen ja moderne Maschinen angucken, wir wollen auch alte Maschinen angucken und vor allem wollen wir wissen, wie kam es wozu? Warum ist wer mit wem zusammengegangen? Wo hat welche Maschine den Ursprung? Und das wollen wir halt in dieser Videoreihe vor allem mit dem Xerion machen und ich glaube, da haben wir heute schon einen sehr, sehr guten Startschuss für gesetzt und ich freue mich schon unglaublich auf Teil 2, Teil 3, Teil 4 und so weiter. Lasst auf jeden Fall schon mal ein Abo da, lasst ein Like da, schreibt in die Kommentare, wie euch die Videoreihe gefallen hat, ob ihr auch noch Neues lernen konntet. Das alles interessiert mich unglaublich. Und ich würde sagen, verabschiede mich jetzt hier aus der Kabine des Projekt 207 und wünsche euch eine gute Zeit. Wir sehen uns im nächsten Teil. Macht's gut.